Hallo, also in diesem Clip werde ich zeigen, ob es sich lohnt, bei einem Model S so zusätzliche Türdichtungsstreifen anzubringen, ob das die Windgeräusche ein wenig reduziert oder sonst irgendetwas bringt. Also viel Spaß. Also beim Fahren hatte ich manchmal das Gefühl, bei höheren Geschwindigkeiten, dass ich so seltsame Windgeräusche habe. Konnte die gar nicht so genau orten, ob die jetzt vom Schiebedach kommen, auch vom geschlossenen Schiebedach oder von den Türen. Ich war sogar bei einem Service Center und habe denen das Problem geschildert. Wir haben eine Probefahrt gemacht, aber die konnten nichts Ungewöhnliches feststellen. Und ich glaube nicht, dass es daran liegt, dass der Wagen generell leiser ist, denn bei höheren Geschwindigkeiten sind ja sowieso auch bei einem Benziner die Wind- und Rollgeräusche lauter als das Motorgeräusch. Also habe ich mir bei einem Online-Händler, bei Amazon, wenn man es genau wissen will, solche Dichtungsringe gekauft. Da stand, das sei für Model 3 und für Model S. Aber wenn ich mir jetzt hier die Beschreibung, die Installation Instructions anschaue, dann ist da nur ein Model 3 drauf gezeigt. Also wird der erste Schritt sein, zu zeigen, erstmal zu messen, ob die überhaupt die richtige Länge haben, ob das überhaupt theoretisch an die Türen hier reinpasst. Und dann werden wir mal sehen, wie kompliziert das ist und ob vielleicht tatsächlich die Windgeräusche reduziert werden. Messen kann ich es nicht, ich habe kein Messgerät, aber allein vom Gefühl her ist es vielleicht ganz, ganz schön. Diese Streifen hier, die kosten auch nicht viel und ich glaube, der Aufwand wird nicht allzu groß sein. Also schauen wir uns mal an, wie das so geht. Ja, wie man sieht, so wird das hier angeliefert. Hier die Instruktionen sind allerdings eindeutig für ein Model 3. Hier wird also gekennzeichnet die A-Säule, die B-Säule und dann die Packung für die vordere Tür oder die hintere Tür. Ob das passt, müssen wir jetzt mal uns anschauen. Hier steht eigentlich nur, dass man das also erstmal putzen muss, dann den Streifen, diesen roten Streifen abziehen und einfach aufkleben. Mal sehen, ob das wirklich so funktioniert. Und mein erster Schritt wird sein, einfach zu schauen, ob die Länge stimmt. Und dann werden wir das jetzt mal uns anschauen. Also es gibt ein Paket, auf dem Front Door steht. Das hier ist die vordere Tür. Ich werde also als allererstes das hier mal auspacken und dann ausmessen, denn dieser Streifen hier muss ja für die zwei Türen reichen und schauen, ob das dann passt. Hier am Rahmen bis unten hin, so wie das in den Instruktionen beschrieben ist. So, ich habe das jetzt ausgepackt und stelle fest, es gibt zwei so Dichtungsstreifen und ein Problem für mich ist, dass dieser Dichtungsstreifen mit der Ecke hier zwei Breiten hat. Der hat hier einen dünnen Streifen, hier einen dicken Streifen und mir ist jetzt nicht klar, welches Teil jetzt genau wohin kommt. In der Instruktion hier für den vorderen Dichtungsstreifen sieht man das auch nicht so genau. Von der Länge her würde eigentlich alles gut passen. Also sowohl der dünne Teil als auch der dicke Teil sind lang genug. Hier auf der Rückseite der Instruktionen sehe ich allerdings auf diesem Bild hier, dass es so aussieht, als ob der dicke Teil unten hin käme und der dünne auf diese Seite der Tür. Dann werde ich das mal so versuchen. Also der erste Schritt, putzen. Tatsächlich hat sich da ein bisschen Staub angesetzt. Gut trocken machen. Ob der Streifen da unten gut hinpasst, weiß ich gar nicht. Die Tür ist vielleicht doch ein bisschen anders gebaut als beim Model 3.
Also hier sieht man, dass es zum einen ist dieser Teil hier relativ schmal. Außerdem gibt es hier am Ende so eine Art Plastikschutz. Und das weiß ich auch nicht, ob es den da Model 3 gibt. Aber das ist natürlich auch eine Nässe- und Geräuschsperre. Und auf der Tür hier gibt es auch schon einen Dichtungsring. Das sollte beim S generell besser sein als beim Model 3. Nun, wir basteln weiter. Ich werde erstmal die Ecke hier kleben. Viel kaputt machen kann man ja nicht, das ist schon ein Vorteil. Außerdem gibt es hier 2 rote Streifen. Ich werde hier mal ein bisschen das aufmachen und mit der Ecke anfangen. Ups. Hier gibt es so eine kleine Rille neben der Tür, da werde ich dann mal das genau da einführen. So, hier bleibt ja noch was übrig, das kann ich dann abschneiden. Das hier sieht jetzt einigermaßen gut aus. Fügt sich irgendwie nahtlos in die Tür ein. Schon mal nicht schlecht. Jetzt hier unten wird es ein bisschen komplizierter, würde ich mal sagen. Also es scheint hier ein bisschen überzustehen im Vergleich zum unteren Türrand. Das ist vielleicht beim Model 3 auch so, aber ich hoffe, das ist hier nicht weiter schlimm. Also werden jetzt die überstehenden Teile abgeschnitten. Soweit die Vordertür. Bei der A-Säule wüsste ich nicht, wo ich hier noch einen zusätzlichen Dichtungsstreifen sinnvollerweise anbringen könnte. Denn hier beim Model S gibt es sowohl hier einen, in der Tür gibt es einen, dort gibt es einen, das sind also schon mal 2. Und hier am Autorahmen selbst gibt es auch noch einen Dichtungsstreifen. Also hier, den lasse ich, glaube ich, mal sein. Denn dieser Dichtungsstreifen hat hier auch so eine Art Profil. Also da fällt mir wirklich nichts ein. Also ich könnte mir eben denken, dass bei dem Model 3 dieser Streifen nicht serienmäßig eingebaut ist. Dann würde das Sinn geben, aber so, ich glaube, ich kümmere mich mal lieber um die anderen Türen und lasse das hier mit der A-Säule oder auch der B-Säule bis zum Schluss. Also jetzt das gleiche mit der hinteren Tür. Man sieht natürlich, zum einen hat das Model S hier unten schon einen dicken Dichtungsstreifen, auch hier sogar 2, einmal diesen hier am Rahmen und dann das hier am unmittelbaren Rahmen. Und aber hier oben gibt es keinen Dichtungsstreifen. Vielleicht macht das irgendetwas aus. Die Dichtungsstreifen für die hintere Tür kommen auch in so einem Plastikpaket. Wird ganz ähnlich aussehen wie die vordere Tür. Auch hier gibt es wieder 2. Diesmal interessanterweise ohne Winkel. Also für ein Model S scheinen diese Streifen wirklich nicht zugeschnitten zu sein.
Denn es gibt ja hier doch diesen sehr großen Winkel von der Tür. Unten gibt es auch wieder eine Kante. Wenn ich den Streifen hier anbringe, gibt es hier diese große Kurve. Auch da muss ich ein bisschen überlegen, wie ich das am besten mache. Die Anleitung hilft auch hier nur zum Teil. Hier dieser grüne Streifen soll also die hintere Abdichtung sein. Die geht immerhin von ganz oben an. Aber eben wie kriege ich diese Kurven hin? Hier auf diesem Bild ist es eben auch kaum zu erkennen, wo da der zusätzliche Streifen hinkommen soll. Und hier unten war auf diesem Bild eigentlich auch nicht. Das sind also auch Model 3 Bilder. Ich habe das Gefühl, das soll also diese Kurve hier mitmachen. Zur Not kann ich das natürlich schneiden. Ja, so mache ich das. Ich werde das schneiden, denn wenn ich das hier anlege, dann wird hier diese Kurve nicht gut. Es gibt hier zu viel Stress und dann ist meine Sorge, dass sich das wieder löst. Ich werde also das hier zuschneiden und dann weiterführen. So, bei der B-Säule gibt es das gleiche Problem wie bei der A-Säule. Also hier soll der Dichtungsstreifen hinkommen. Hier irgendwo, aber das ist eben das Model 3. Und beim Model S, auch da scheint es überhaupt keinen Bedarf zu geben für einen zusätzlichen Dichtungsstreifen. Das zeige ich jetzt mal. Also hier ist schon mal das recht dicke Dichtungsgummi beim Model S. Dann gibt es hier diesen Gummischutz, der ist auch normal an der Tür. Hier. Und wenn man die Tür schließt, gibt es hier natürlich den normalen Dichtungsstreifen der Tesla Model S Tür. Also ich wüsste nicht, wo ich hier sinnvollerweise einen zusätzlichen Dichtungsstreifen anbringen könnte. Und lass auch das erstmal sein. Tja, einige werden es gemerkt haben, das mit dem Türe schlagen am Anfang war natürlich nur ein Gag. Ich habe jetzt allerdings probiert, wie es sich anhört, wenn man mit den neuen Dichtungsstreifen die Tür zuschlägt. Es ist kein großer Unterschied. Ich hatte gehofft, ich bekäme so einen satten Mercedes- oder BMW-Türzuschlag-Sound. Den gibt es aber nicht. Aber wie ich auch am Anfang sagte, diese Streifen schaden ja auch nicht. Also, es geht weiter. Also tja, jetzt habe ich also nur die Dichtungsstreifen an der vorderen und der hinteren Tür angebracht. Allerdings nicht an der A-Säule und nicht an der B-Säule, denn da schien mir der Model S schon sehr, sehr gut gedichtet zu sein. Also der Türtest hier hört sich eigentlich genauso an wie vorher. Also jetzt geht es natürlich nur noch darum zu testen, ob das auch wirklich in der Fahrpraxis etwas leiser ist. Wie ich am Anfang sagte, das kann ich nicht testen. Ich habe kein Gerät, um das zu messen. Und das scheint doch generell schwierig zu sein, so die Innengeräusche zu messen. Aber je nachdem, was ich für ein Gefühl habe, werde ich das dann in der Textbox zum Video beschreiben. Ich hoffe, es hat trotzdem etwas Spaß gemacht, sich das anzuschauen. Vielen Dank für die Geduld und bis zum nächsten Mal.